Und Ziele? Nein. Kein Ziel weit und breit, oder wie? Wo geh ich hin? Da oben. Das ist ein guter Plan. Das dürfte der Turm da drüben sein. Dann gehen wir da oben hin. Also bei der letzten Mission hat einer fast schon gelangt. Den wir mit drei haben. Oh, Burm, wie schaut denn aus? Da stehen sie wie die Einser. Kommt nicht näher. Was denn näher? Mit dir nicht. Mit der Rundumi. Euer Leben ist... Dein Leben ist vorbei, du Depp. Nie entkommen! Feigling! Da! Ihm nach! Du wirst nie entkommen! Auf den Dächern von Damaskus, wo sie Blut spenden. Super. Tut mir duschen. Die Kacke dampft. Oh, du Heiliger. Flieh, solange du noch kannst. Also Monat gibt's wieder, oder? Belki farkında değilsin. Seni gözüm kapalı bile yenerim. So, Schlachtervieh. Bleib stehen! Und nicht quatschen, und trinken. Du quatschen mich nicht, du. Land unter. Ihr schlaft gleich. Du glaubst, mich besiegen zu können. So, wie schaut's aus? Gibt die Schwerf? Ja, nicht, oder? Du, beschwer dich nicht. Wie kannst du glauben, mich besiegen zu können? So, bedient. Passt, oder? Nächste Kunde. أنت تتبع طريق الضلال. Ja, mal da mal rum. Deswegen will er da schlagen. Möge der Herrscher aller Seele gnädig sein. Da wird's immer weniger, ha? Da brechen dir die Beine. Die dumme Sau. Wie schaut's denn aus? Ausgeschlacht? Passt, oder? Den nehmen wir mit, aus Anstand. Ihr seid hier nicht erwünscht. Geht. Tatsächlich? Du auch nicht. Euer Leben ist verwirkt. Der fix mit der Rundumi. Was steht? Maul. Mit der roten Turm klimmen. Schon die ganze Treffer. So, wie schaut das aus? Her, der blöde Sack. Easy. Bei der Nachforschung do vorn. Jetzt, Mann, kummen mer der Sach näher. Schön langsam. Genau hier. Kommt und seht, was ich euch zu bieten habe. Nachforschung, ich komme. Oh Gott, wo bist denn? Unten drin? Oh. Gute Frau. Sorry. Jemand hineingerannt? Bitte, Herr. Habt ihr Geld für mich? Hey, do macht schun widder, wie's do zugeht. Die ganzen Shopping-Süchtigen. Do hat er seine Hände eigesperrt, schun. Wer ist der gesuchte Mann? Du, geh, Bub. Genug, das reicht. Nein. Gut, dass ihr gekommen seid. Es ist mir eine Ehre. Ein kleiner Diebstahl für zwischendurch. Was benötigt ihr? Der Brief, den ich euch gab, muss in Salah al-Dins Lager gebracht werden. Sucht nach dem, den sie Hisham nennen. Er wird euch helfen. Aber erzählt keinem anderen davon. Niemand wird es erfahren. Dann ist unser Gespräch beendet. Er wird dir helfen. Ich helf da. Ein bissel leichter zu werden. Was mag ihn zu solchem Verhalten treiben? Geht der Depp do mal schun? Bumm, schlag mal zu. Ihr müsst blind sein. Er hat gar nicht hingesehen. Ich bin bald fertig. Und ich hab's. Bin schun fort. Hey, fix, die Deppen mit ihren Kisten. Nein, geht nicht. Nur ein Almosen für meine Kinder. Nein, keine Almosen. Meine Familie ist groß und liegt im Sterben. Bitte, geht. Die verfolgt mich schun. Der Mann im Büro. Von dem werd ich erwartet. Bin grad umgekommen. Bitte, Herr, habt ihr Geld für mich? Die verfolgt mich immer noch, die fix. Ein Stalker. Ich habe solchen Hunger. Ein bisschen Geld, bitte. Das sind meine Fans. Nein, ihr versteht es nicht. Ich habe nichts. Komische Fans hab ich. Seid gegrüßt, mein Freund. Was gibt's da hinten? Also, Levelende. Das is gar nicht hinten. So, schmeißt mit den Vasen um sich. Jawohl. Dein Spaß mit dem Porzellan. Maul. Ich schwing mit der Waffe. Wär möglich. Was stimmt denn nicht mit ihm? Ja, nicht möglich. Was tut er denn? Solch ein Narr. Es gibt. Ja, so klappt das. Komm ich da nicht mehr rauf. Aber mit der Leiter. Da bin ich mit der rauf. Bei der Büro, wo ist es? Da ist. Warte, hier bin ich zurück. Hat die ganzen Friede sei mit euch. Wie kann ich euch dienen? Ich habe alles erfahren, was ich über mein Opfer wissen muss. Dann müsst ihr euer Wissen mit mir teilen. Abul Nuqud ist korrupt und verachtet seine Mitbürger. Er hat wohl Gelder veruntreut, die für das Volk von Damaskus bestimmt waren, und sie für sich selbst verwendet. Just in diesem Moment protzt er mit seiner Gier und bereitet ein ausschweifendes Fest vor. Seine Wachen und Diener werden mit den Gästen beschäftigt sein und nicht einmal merken, dass dass ich dort bin. Sehr beeindruckend, mein Freund. Die anderen sagten, ihr würdet es verderben, aber nicht ich. Nein, ich war sicher, dass ihr zu ihm durchdringen würdet. Und das seid ihr. Meine Gemächer sind die euren, bis ihr bereit seid zuzuschlagen. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten. So, die Feder hab ich. Ab zum Attentat. Wo der befindet sich? Da hinten. 200 Meter. Oder so. 20 Meter. Dieb! Elender Lump! Bist du Lump? Ich kein Lump. Ihr tut mir weh. Bin Profisportler. Nein, geht nicht. Nur ein paar Münzen für meine Kinder. Geht die da rum, oder wie? Mich plagt der Verfolgungswahn. Komm ich da uff? Bei der Weinfandel, ganz zufällig. Gegen den Willen Gottes. Und dafür müssen sie zahlen. Wo immer sie reiten. Ja, bitte, wo haust denn der? Da drin? Ja, das ja. Sie nennen es einen Kreuzzug. Ein Kreuzzug für was? Ignoranz? Grausamkeit? Wie schaut aus? Habt ihr erschreckt? Keine Panik, gell? Wir müssen standhalten. Ich kann das. Die Feinde auf jede erdenkliche Art bekämpfen. Bitte nur ein paar Goldstücke. Mir haut öfter mal auf die Goschen. Ich flehe euch an. Ich bitte euch. Geh weg da, fleh woanders. Nur eine Kleinigkeit, bitte. Ich flehe euch an. Geh, fick dich, dumme Kuh, hau ab. Das sind notgeilen Stecher. Jeder schaut dir unter das Hemd. Der ist zufriedengestellt. Er greift mich an. Tu doch jemand was. Er will mich umbringen. Hilfe! Ja, nicht die Frage, wie komm ich da rein? Ohne einen Mord Trouble auszulösen. Werden bei seiner Verteidigung verloren. Es scheint tragisch. Der schmeißt seine Kisten rum. Aber ich sage, es ist eine Ehre, sein Leben im Dienste Gottes zu lassen, im Kampf für das, woran wir glauben. Es gibt keinen größeren Ruhm als diesen. So, du Quacksalber. Jetzt nervt er mich, gell? Keine Verschwörungstheorien. Ist er Ruhe? Passt, oder? Komm, geh. Aber gleich. Ja, wer ist da? Der Tempelritter. Ich stich ab. Der falsche Lump. Damit hat er nicht gerechnet. Also, Bumm, das schaut gut aus. Aber wenn wir die sehen. سوف يؤذي نفسه هذا. Was tut er da? Trottel. Geh lieber. Er hat die Kraft gefunden, im Kampf für unsere glorreiche Kultur auf. Geh, du Bauer, bevor ich mich vergesse. Das heißt, der Bauer. Kann ich aus mit dem Bauer? Nicht, oder? Gut in Grenzen. Hey, du ja, die feiern ja. In England hab ich gar keine gekriegt. Hey, da tanzt die Dame, die tanzt gleich mit. Du, sag mal mein Ziel. Ach so. Wollt grad fragen, wie er ausschaut. Das ist der Typ mit den Ranzen. Willkommen, willkommen! Danke, dass ihr heute meine Gäste seid. Bitte esst, trinkt und genießt die Annehmlichkeiten, die ich euch biete. Die Annehmlichkeiten genießen? Tu ich. Lasst euch Zeit. Ich warte. Ich denke, alles ist zu eurer Zufriedenheit? Aus dem Brunnen kummt der Wein raus, schön. Gut, gut. Es freut mich, euch alle so glücklich zu sehen. Denn dies sind dunkle Tage, meine Freunde. Und wir müssen unser Glück genießen, solange wir können. Der Krieg droht uns alle zu verschlingen. Salah al-Din streitet tapfer für seinen Glauben und ihr seid immer da, um ihm zweifellos beizustehen. Eure Großzügigkeit erlaubt ihm, seine Kampagne fortzusetzen. Einen Trinkspruch also. Auf euch, meine Freunde! Ihr habt uns dorthin gebracht, wo wir heute stehen. Mögt ihr die angemessene Belohnung dafür erhalten. Solche Freundlichkeit! Ich habe sie nicht erwartet. Ihr, die ihr so schnell über mich gerichtet habt. Und auch so hart. Oh, tut nicht so unwissend. Haltet ihr mich für einen Narren? Dass ich nicht höre, was ihr hinter meinem Rücken redet? Doch, ich höre. Und ich glaube, dass ich es niemals vergessen kann. Aber darum habe ich euch heute nicht gerufen. Nein. Ich wünsche mehr von diesem Krieg zu reden und eurer Rolle. Ihr gebt euer Geld so schnell, obwohl ihr genau wisst, dass es den Tod Tausender bezahlt. Ihr wisst nicht mal, warum wir kämpfen. Für das Heilige Land, sagt ihr. Oder wegen der bösen Vorhaben unserer Feinde. Aber das sind Dinge, mit denen ihr euch selbst belügt. Nein, all dies Leid wird geboren aus Angst und Hass. Es stört euch, dass sie anders sind. Und es stört euch, dass ich anders bin. Mitleid, Gnade, Toleranz. Diese Worte bedeuten euch allen gar nichts. Und sie bedeuten den ungläubigen Eroberern nichts, die unser Land auf der Suche nach Gold und Ruhm plündern. Also sage ich: Genug! Ich habe mich einer anderen Sache verpflichtet. Einer, die uns eine neue Welt bescheren wird, in der alle Völker Seite an Seite nebeneinander leben in Frieden. Schade, dass es keiner von euch erleben wird. Ja, schau, das is aa. Britta Dünnschiss aus. Tötet jeden, der Und sie kacken sich zu Tode. Ein Glück, da is kein Wein drin. Alter, wer beschießt mich doch? Hat die Dame schon wieder. Der beschießt doch seine Gäste schön. Bumm, dreimal. Ungläubiger. Der Metzger bin ich. Gottloser Heide! Pass auf, Obi. Dem breche mer die Haxen. Gekonnt. Pass auf, der Fettsack. Und die zwei Hamperer, seine Sexsklaven, oder wie? Haben wir gleich. Also, da is zu. Hallihallo. Hey, wie Rapper? Wo der erste Sklave? Der war der zweite. Fettsack, wo sind wir? Der Metzger is da. Bumm, ich schlag mal zu. Eiskalt von hinten. Ich bin wieder reingegangen. Mit dem Ranzen. Bumm. Ruht in Frieden. Ihre Worte können nun keinen Schaden mehr anrichten. Warum habt ihr das getan? Ihr nahmt Geld von jenen, die ihr angeblich führt, gabt es für einen unbekannten Zweck. Ich möchte wissen, wohin es ging und warum. Seht mich an. Meine Existenz ist eine Beleidigung für mein Volk. Und diese edlen Gewänder vermögen ihre Schmährufe kaum zu dämpfen. Also geht es euch um Rache? Nein, nicht um Rache, um mein Gewissen. Wie könnte ich einen Krieg im Namen des Gottes finanzieren, der mich eine Abscheulichkeit schimpft? Wenn ihr nicht Salah al-Din dient, wem dann? Ihr werdet es rechtzeitig erfahren. Vielleicht wisst ihr es auch bereits. Warum versteckt ihr euch? Wozu diese Gräueltaten? Sind sie so verschieden von dem, was ihr tut? Ihr nehmt die Leben von Männern und Frauen, überzeugt, dass ihr Tod den Massen derer dient, die überleben. Ein kleines Übel für das große Gute. Wir ähneln uns sehr. Nein, wir ähneln uns nicht. Ah, aber ich sehe es in euren Augen. Ihr zweifelt. Ihr könnt uns nicht aufhalten. Wir werden die neue Welt erschaffen. Ja, na, is ja schlecht geworn. Oder wollt ihr was? Na gut. Die wollen sich dazulegen. Zum Fetzo. Kime boyun eğmek istiyorsun? Belki farkında değilsin ama halihazırda kaybettin. Wie schaut's aus? Der braucht noch einen Trip. So, einschlagen. Ja, ja, hier. Ja, du, Karl-Heinz, geh daheim. Zurück, geh. Bratwurst. Hab's gerettet. So, dann besorgt der Händlerkönig ist tot. Oh Gott. Bumm. Oh Gott sei Dank. Du wirst nie entkommen. So, rennt, hat er gemeint. Geschwind, geschwind! Hallo. Und wo geht der rauf? Der ist wieder da. Du geh heim, geh. Geh weg da. Hat er's gesehen? Nee, oder? Burada değil. Başka bir yere bak. Und sie zogen von dannen. In ihrer Enttäuschung. Ich schleich mich her. Ich hupse mit um. Hops in Richtung Büro. Tötet ihn! Ich glaub, die schießen schon. Wer schießt da? Haltet ihn! Maul! Schaff ich das? Schaff ich, oder? Locker. Mit einem Beinbruch geht das schon mal. Der Inspektor, sind wir daheim? Passt, oder? War eine komplizierte Nummer. Die Kunde eures Erfolges kam mir zu Ohren. Abul Nuquds Tyrannei wurde beendet. Schön, das zu hören. Er tötete sie, die Männer und Frauen auf seinem Fest. Es war Gift, die Waffe eines Feiglings. Er gab ihnen die Schuld für den Krieg und sagte, er würde ihn beenden. Merkwürdig. Allerdings war der Händlerkönig bekannt dafür, ein wenig anders zu sein. Vielleicht war es nur ein Symptom seines Wahns. Vielleicht. Ihr scheint zu zweifeln. Sprecht mit Al-Mualim. Er mag eine bessere Erklärung liefern. Ja, ich werde hören, was er zu sagen hat. Das heißt, zurück zu Al-Mualim, oder wie? Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten. Was ist mit den anderen zwei? Was sagst denn? Schnellreise? Haben wir, oder? Können wir warten.